Den Z06. Ja, haben's gesehen, jetzt hätten wir bald einen Kameramann als Kühlerfigur gehabt.
Bayerische Teilnehmer hier, Münchner, denkt man sich. Übersberg. Du bist doch die Präsidentin von dem Karinthclub. Wir müssen auf den Klang achten. So schön. Geht das auch recht schnell. Und sieht gut aus. Und ist praktisch. So, aber braucht ja keiner. Monsieur Boutlo rechts in Aventador und wieder Aventador links. Mr. Schälen, Startnummer 161. Zwei so gesehen leistungsgleiche Autos. Scheint schon mindestens 4 Zehntel schneller zu sein.